Welles sìnn die drèi Urkantön? Weiß nicht. Kannst du mir einen von den Urkantonen nennen, wenigstens? Warte, ich will mal sagen. Weiß nicht. Eine. Hä? Ein Urkanton. Was ist das? Salü zusammen, hier ist der Lionel und ich bin heute nach Luzern gegangen. Leider hat mich das Wetter ein bisschen im Stich gelassen, aber ich schaue trotzdem mal, was die Luzernerinnen und Luzerner Quizfragen technisch so zu bieten haben. Und vielleicht finde ich auch noch ein paar Chinesen. Viel Spaß! Was mich auch sehr wundernimmt, wie gut verstehen Sie denn das Schweizerdeutsch? Ein paar Brocken, also Ruchrechner oder irgend sowas, ne? Was sollte ich denn als Basler im Kanton Luzern vermeiden? Keine Ahnung. Ja, ich sag. Der Dialekt. Basler Dialekt. Gehst du nicht in einen von diesen teuren Läden? Ja, ich habe eh nicht das Budget für das. Luzern hat ja sehr viele Touristen. Janina, wie findest du das? Ja, es ist meistens einfach mühsam, wenn gerade da hinten. Also manchmal hat es fast mehr Touristen als jetzt Luzern selber, aber es stört jetzt nicht. Ja. Was meinst du, Philipp? Stört mich schon, ehrlich gesagt. Du findest, ausschaffen, es ist genug. Ja. Nein, also es stört mich auch nicht. Okay, aber welche Partei gefällt euch am besten, wenn ich mal fragen darf? Weißt du, was eine Partei ist? Nein! SVP. Aber was ist eine Partei? Für was braucht es so etwas? Ich weiß nicht. Kannst du ihr helfen? Nein. Eine Partei. Was machen Parteien? Si je peux vous demander cette question, en France, qu'est-ce que vous pensez de nous Suisses? Vous êtes très propre, et vous êtes très poli. Ah, mais oui. Et vous avez des très belles vaches et du bon chocolat. Oh, merci. Werden wir restlichen Schweizer von euch auch als Touristen angesehen? Ja, wir sind nicht Luzerner, also. Sind wir Touristen? Ja. Ich würde schon sagen, auch ein bisschen loswerden. Manchmal sind wir einfach zu viel, gell? Ja, es kommt drauf an. Also Zürcher wollen wir loswerden. So einfach geht's. Schon ein bisschen Tourist, aber eigentlich habe ich auch nichts dagegen. Willst du uns ausschaffen, wenn du könntest? Basler schon. 你们觉得瑞士怎么样？很好啊，very good，很好。谢谢。那我听说外国人觉得瑞士非常贵，是真的吗？非常贵是吧？是吗？是。 Schätzfrage, wie lang ist die Luftlinie von hier, also Luzern, nach Genf? Oh mein Gott. Ein paar tausend Kilometer, ich kann es wirklich nicht. 3 Kilometer? Nein. 3 Kilometer, das wäre etwas, das könnte man in 45 Minuten zu Fuß machen. Ja. Aber nach Genf ist mit dem Auto schon fast 3 Stunden. 30. 10'000? Keine Ahnung, so 5 Kilometer. Nein. Also ein Tipp, es sind 190'000 Meter. Wie viele Kilometer? Bei wie viel? 190'000 Meter! Warte mal. 100 ist Schwäche. Kilometer und 90 Meter. Wie viele Meter haben in einem Kilometer Platz? 1000. Genau, und jetzt hast du 190'000 Meter. Wie viele Kilometer sind das? 10. Nein, keine Ahnung. Ich weiß nicht. Also es ist 190'000 durch 1000. 100, warte, 190. 190'000 durch 1000. Ja, wir sind nicht gut in Mathe. Ich merk's. Also wir lassen sie mal. Okay, letzte Frage. Was haben wir denn für Mathe-Noten im Moment? Das 4. 4, 5. 5? Was ist das für eine Schule? Okay. Wer ist der Wilhelm Tell gewesen? Jetzt einfach. Was? Der mit dem Äpfel. Oh, ich hab verstanden, der mit dem Klöpfer. Welches sind die drei Urkantone? Weiß nicht. Ein Urkanton. Was ist das? Eine von der letzten Fragen, wie viele Kantone hat die Schweiz etwa? Schweiz. Sag so 13. Wie viel? 13. Du müsstest es verdoppeln, dann hättest du es. 13 mal 2. Moment, 13. 26. Und die letzte Frage, was ist eure Nachricht an uns Nicht-Luzerner? Kommen wir auf Luzern. Ja, Luzernerdeutsch ist der schönste Dialekt. Gehen zurück in euren Kanton. Ihr wollt uns nicht. Wir sind zu gut in Mathe. Ja, bös gesagt. Das war es mit dem Video aus Luzern. Wenn es euch gefallen hat, dann würde ich mich sehr über einen Daumen nach oben und ein Abo freuen. Tschüss!